Hallo und herzlich willkommen auf Time to Chill, dem Kanal, auf dem wir Ihnen die besten Produkte vorstellen, um Ihr Zuhause gemütlich und einladend zu gestalten. Heute präsentieren wir Ihnen 3 moderne Kamine, die nicht nur für angenehme Wärme sorgen, sondern auch eine beeindruckende Optik bieten. Perfekt für eine entspannte Atmosphäre in den kalten Monaten. Wenn Sie auf der Suche nach einer eleganten und praktischen Lösung für Ihre Räume sind, bleiben Sie dran. Die Links zu den Produkten finden Sie wie immer in der Videobeschreibung. Los geht's! Unser erster Kamin ist der elektrische Cecotec, der mit 1500 Watt Leistung schnell und effizient für eine warme und behagliche Atmosphäre sorgt. Er eignet sich ideal für Räume bis zu 20 Quadratmetern und erreicht in kurzer Zeit die gewünschte Temperatur. Dank des einstellbaren Thermostats können Sie je nach Bedarf zwischen 2 Heizstufen wählen. 800 Watt für eine moderate Wärme oder 1500 Watt für stärkere Heizleistung. Ein besonderes Highlight ist die unabhängige Flammensteuerung. Das bedeutet, dass Sie die Flammenoptik einschalten können, ohne die Heizfunktion zu aktivieren. Perfekt für die Sommermonate oder wenn Sie einfach nur die gemütliche Atmosphäre eines Kaminfeuers genießen möchten. Der realistische Feuereffekt schafft eine warme und einladende Umgebung, ganz ohne Rauch, Funken oder Asche. Das elegante und kompakte Design des Cecotec-Kamins macht ihn zu einem Blickfang in jedem Raum. Zudem ist die Sicherheit gewährleistet, dank eines Überhitzungsschutzsystems, das ein Überhitzen des Geräts zuverlässig verhindert. Weiter geht es mit dem Kesser-Kamin, der sich durch seine vielseitigen Einstellmöglichkeiten und moderne Technologie auszeichnet. Mit der praktischen Wi-Fi-App-Funktion und der Fernbedienung können Sie sämtliche Einstellungen bequem steuern. Alternativ können Sie auch das LED-Touch-Display mit Grad-Celsius-Anzeige verwenden, um die Temperatur und den Timer anzupassen. Zudem entstehen beim Betrieb dieses Kamins keine Asche oder Schmutz, wodurch lästige Reinigungsarbeiten entfallen. Der Kesser-Kamin bietet 2 Heizstufen mit 900 Watt und 1800 Watt, die für eine Raumtemperatur von bis zu 37 Grad Celsius sorgen. Ideal für größere Räume bis zu 30 Quadratmetern. Die Heizfunktion kann separat vom Feuereffekt gesteuert werden, sodass Sie auch hier die gemütliche Flammenoptik ohne Wärme genießen können. Dies ist besonders praktisch im Sommer. Das Besondere am Kesser-Kamin sind die 9 Farbmodi und 5 Helligkeitsstufen der Flamme. Mit verschiedenen Flammenfarben und einem beleuchteten Glutbett mit funkelnden Edelsteinen haben Sie zahlreiche Optionen, um die Atmosphäre nach Ihren Wünschen zu gestalten. Dank der modernen Light-Flame-Technologie und des Elektroheizmoduls arbeitet der Kamin CO2-frei, was ihn besonders sicher für Kinder und Haustiere macht. Dieser umweltfreundliche Kamin wird einfach an die Steckdose angeschlossen und ist sofort einsatzbereit. Zudem bietet er die Möglichkeit zur Wandmontage. Mit der mitgelieferten Aufhängung lässt sich der Kesser-Kamin schnell und unkompliziert an der Wand befestigen oder in eine Aussparung integriert. Unser drittes Produkt ist der Juskees-Kamin, der für seine deutsche Qualitätsfertigung bekannt ist. Hergestellt aus hochwertigen Materialien, ist dieser Kamin langlebig und robust. Besonders praktisch. Es wird kein Schornstein oder Genehmigung benötigt, um ihn zu betreiben. Der Kamin erzeugt ein echtes Feuer, jedoch ohne Rauch, Gerüche oder Funken. Keine Asche oder Ruß bedeutet auch hier weniger Aufwand bei der Reinigung. Der Juskees-Kamin wird mit umweltfreundlichem Bioethanol oder Brenngel betrieben, was keine schädlichen Emissionen erzeugt. Damit ist er eine saubere und nachhaltige Alternative zu traditionellen Kaminen. Der Betrieb ist denkbar einfach. Sie stellen den Kamin an die gewünschte Stelle, füllen den Brennstoff ein, zünden ihn an und schon verbreitet sich eine angenehme Kaminatmosphäre. Mit einer Heizleistung von 3,5 Kilowatt und einem Verbrauch von etwa 0,35 Litern Ethanol pro Stunde ist dieser Kamin eine effiziente Wärmequelle. Die flexiblen Einsatzmöglichkeiten machen ihn ideal für sowohl Innen- als auch Außenbereiche.
Ob im Wohnzimmer oder auf der Terrasse, der Juskees-Kamin sorgt überall für ein gemütliches Ambiente. Alle 3 vorgestellten Kamine, der Cecotec, der Kesser und der Juskees, bieten einzigartige Vorteile, die sie zu einer hervorragenden Wahl für ihr Zuhause machen. Egal, ob Sie Wert auf kompakte Eleganz, moderne Technologie oder ein umweltfreundliches echtes Feuer legen, hier finden Sie den perfekten Kamin für Ihre Bedürfnisse. Vergessen Sie nicht, die Kauflinks zu allen Produkten finden Sie in der Beschreibung unter diesem Video. Wenn Ihnen das Video gefallen hat, drücken Sie auf Gefällt mir. Abonnieren Sie unseren Kanal Time to Chill und aktivieren Sie die Glocke, um keine weiteren Produktvorstellungen zu verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.